Ja, schönen Tag, meine Freunde. Ich mache heute für Sie also die Chicken Tikka. Asiatische Art ist das, indisch-pakistanische Küche ist das. Ja, das ist ja sehr, sehr gut für Sommerzeit. Ich mache jetzt erstmal jetzt Tikka fertig, wie die schneiden so, die Tikka. Also das ist, machen so die Hähnchenbrust. Muss erstmal gucken, hier keine Knorpel oder Knochen sind. Muss er jetzt auch, so, da ist der Knochen, da muss er raus. Ja. Erstmal gucken, wie die Tikka schneiden. Ja. Erstmal so machen hier. So. Ja. So, haben Sie gesehen, das ist eine Bruststück ist das. Ja, dann können Sie jetzt so schneiden hier, so ungefähr, so 2-3 Zentimeter. Das ist eine so sehr schöne Fleisch. Da kann Sie jetzt in halbieren. So, und das ist eine so Tikka ist das. Also wenn der kleiner, dann kann sie ihn spießen, also dann kommt er nicht dahin. Also der muss ja so groß sein. Nicht so noch größer, aber so ungefähr. Ja, ja, so 15 Gramm, 20 Gramm so ungefähr. Da machen Sie jetzt hier noch einmal so. So, dann kann sie jetzt hier so einmal, da ist sehr schönes und noch einmal, so, da ist gut. Ja, so noch, da kann sie jetzt, 3 ist sehr wenig, da kann sie jetzt so 1 und so 2. Ja, die kann sie jetzt in der Seite tun. So, und dann sind die jetzt hier, also da kommt ja nichts in der Frage, weil ist so dünn. So, die kann sie jetzt zweimal, so sieht der aus, der Tikka. Ja, alles klar. So, nochmal, dann mache ich jetzt hier, da kann sie jetzt sehen, hier oben, die geht nicht. Hier, das ist ja keine Fleisch für Tikka. Die muss in der Seite tun. Verwenden Sie irgendwas anderes, also Sache, ja. Erstmal die Soba, die, so, also genau hier, dann haben Sie jetzt 2 Stücke Anfang dann, ne? So, da sind die gut. So, dann S 3 Stück. So ungefähr so eines Brust, sagen wir so 7-8 Stück Tikka muss er raus. Ja, so. Also wenn der ganz kleiner ist, dann ist auf der Spieß, kommt er nicht, aber ist egal. So. Denn das ist ja der Tikka, ja. Wenn ich jetzt mariniere, dann sage ich Bescheid. So, jetzt mache ich jetzt der Fleisch mariniert, also der ist ein bisschen, also ungefähr 100 Gramm, so bis 150, also der Joghurt rein tun. Ja, so ist genug. Ja, und dann, ich habe jetzt hier, also ganz einfach gemacht, das ist ja für National Chicken Tikka.
Das ist für, also von asiatische Geschäft kann sie kaufen. Oder aber kann sie jetzt ganz, also wenn sie nicht so was Mühe machen, dann kann sie jetzt ganz einfach Salz einen Teelöffel, rote Paprika einen Teelöffel, Kümmel einen Teelöffel, Curry einen Teelöffel, schwarze Pfeffer einen Teelöffel und dann Zimtstange bisschen und die Nelken 1-2 Stück. Da kann ich jetzt unten schreiben in meine, also die ganze, die Sache in Deutsch alles schreiben. Da kann sie jetzt alles lesen. Wenn nicht, das ist ja ganz einfach. Eine Pakete so ungefähr 1,5 Kilo bis 2 Kilo eine Paket kann sie jetzt da reinmachen. Dann brauchen sie gar nicht die anderes irgendwas. Also die zusammen so. Ja, da kann ich jetzt hier eine Paket. Ja, so. Das ist für 1,5 Kilo, 1,5 bis 2 Kilo. Ja, und eine Zitrone. Da kann sie jetzt auch reinpressen. So, dann ganz wichtig ist ja Öl, so 50 Gramm kann sie jetzt reintun. So. Und ganz wichtig ist das hier, also das ist die Ingwer und Knoblauch. Ja, 1, 2. Also wenn Sie jetzt, also Ingwer nicht so viel, also die Knoblauch nicht so viel mau, aber trotzdem ein bisschen, also weil der ist ganz, also Aroma ist ja da. Und jetzt kann sie jetzt mit Hand, kann sie jetzt durchmischen hier, ja, und ungefähr so eine Stunde, 30 Minuten bis eine Stunde jetzt liegen lassen, ja. Dann kann sie jetzt auf der Spieße, also dann kann ich später sagen, also zeige ich live dann, also wie die machen soll, ja. So, die kann sie jetzt hier ungefähr so eine Stunde so lassen. Ja. So, jetzt kann sie jetzt hier eine Tikka nehmen. So, kann sie jetzt ganz durchschieben, so. Also die kann sie jetzt weiter, zweite. Scharfer Senf steht drauf. Da ist auch anderer. So immer so. Ja, ich mache das jetzt so fertig. So, nur eines. Ja. So ganz. Oh, sogar gucken. So. So ein bisschen also leer Platz. So ein bisschen leer, so. Ja, nicht so viel voller machen. So. So, kann sie jetzt sofort auf der Grill. Ja. So, mach aus. So, wir haben jetzt alles Tikka auf der Grill. Gucken mal. So langsam muss er drehen und also die beide Seiten oder die alle 4 Seiten muss er jetzt richtig braten. So grillen, ne?
Ja, so circa 15 bis 20 Minuten ist er fertig. Ja. So, meine Freunde, der ist ja jetzt Chicken Tikka ist ja fertig. Ja. Ich lasse die eine Person, also der probieren lassen. Ja. Okay, einen Moment. Oh! Ein Viech. So, also da sind die fertig. Das ist Papa, ne? So, bitte schön, kann Sie probieren, meine Dame. So. Schmeckt super. Ja, Ja, also ist ja gar und alles okay. alles super. Ja, so dann wünsche ich weiter guten Appetit. Dankeschön. Ja, also meine Freunde, wenn Sie jetzt meine Sendung also wirklich gefällt, meine Boah, das ist scharf. ja, ist ein bisschen scharf, ja. Und meine Sender kann Sie kostenlos abonnieren und weiter teilen mit deinen Freunden und Bell-Icon muss er drücken, weil meine alles Videos sofort bei Ihnen kostenlos kommen kann. Bis next, danke.